Gewichte von Eva K. Kühn Einst wog man eine Sache mit Geduld, Man nahm sich Omas alte Küchenwaage, Die mit den blanken Messingschalen, Dann tat das Wieg gut, Man in eine Schale und in die andere Kamen die Gewichte, Zuerst die großen, deren man sich sicher, Danach die kleinen. Oft vertat man sich und korrigierte Und glich weiter aus, Wenn beide Seiten dann die Waage hielten, Dann hatte das Gewicht der Sache Man begriffen und verstanden. Heute wiegt man flüchtig Oder gar nicht mehr, Schon fertig abgewogen, fest verpackt, Ein Kilo Rindfleisch, Sagt das Etikett. Ich denk im Traum nicht dran, Das nachzuwiegen, Ich nehm den Plastikkloß Und glaub's und kauf. Brauch ich trotz allem Einmal noch die Waage, So blinkt ein digitales Display Mir im Augenblick, Ein Kilo zwanzig Gramm. Ich zweifle nicht an der Autorität Von dem, Was Bildschirme mir offenbaren, Ich habe keine Zeit. Und doch hab ich noch Omas alte Waage, Sie steht ganz oben auf dem Küchenschrank, Und manchmal putze ich die Messingschalen, Bestaune die Gewichte.